morgensonet die ewig helle schar will nun ihr licht verschließen die jane steht erblaßt die morgenröte lacht den grauen himmel an der sanfte wind erwacht und reizt das federvolk den neuen tag zu grüßen das leben dieser welt eilt schon die welt zu küssen und steckt sein haupt empor man sieht der strahlen pracht nun blinkern auf der see o dreimal höchste macht erleuchte den der sich jetzt beugt vor deinen füßen vertreib die dicke nacht die meine seele umgibt die schmerzen finsternis die herz und geist betrübt erquicke mein gemüt und stärke mein vertrauen gib dass ich diesen tag in deinem dienst allein zubring und wenn mein end und jener tag bricht ein dass ich dich meine sonn mein licht mög ewig schauen ende von morgensonet diese aufnahme ist in der public domain aber wir wollen in der public domain Baume wir wollen wir wollen wir wollen wir wollen wir wollen Vielen Dank.